'Cause I'm 'cause I'm 'cause I'm Yo Leute, Peace, ich bin's, der Maurice. Willkommen hier auf 3100 Meter über Meer auf dem Gornergrat. Hinter mir seht ihr das Matterhorn, einer von den 4000er, wo die Schweiz hat. An der italienischen Grenze, aber noch in der Schweiz, ist die Dufourspitze. Sie ist noch höher als das Matterhorn, verwechselt viele. Mit dem Matterhorn habe ich früher auch nicht gewusst, dass es den Berg überhaupt gibt. Habe früher auch immer gemeint, das Matterhorn ist der höchste Berg in der Schweiz. Aber es ist nicht so. Die Dufourspitze ist um 100 Meter höher. Ich stehe gerade bei der Station Rotenboden zwischen dem Gornergrat und Zermatt. Hinter mir ist das Matterhorn. Da unten dran hat es einen See, wo das Matterhorn widerspiegelt. Oh, chillig. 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 Da ist im Plan schon mal eine Gondel runtergefallen. Ich stehe jetzt vor der Pfarrkirche St. Mauritius in Zermatt auf dem Kirchenplatz. In der Pfarrkirche St. Mauritius von Zermatt herrschte reges religiöses Leben. Die Kirche gehört zu den lebendigsten im ganzen Oberwallis. Hinter der Kirche St. Mauritius befindet sich der Bergsteigerfriedhof, wo viele Bergsteiger begraben sind, weil sie beim 4 oder 3000er abgestürzt oder sonst ein Unglück hatten. Aus Datenschutzgründen zeige ich euch die Gräber nicht, aber zum Beispiel ist hier ein Bergsteiger verunglückt im Jahre 1952 an der Monte Rosa Ostwand. Oder hier 1951 am Matterhorn. So, das sollte sie jetzt vorerst aber gewesen sein mit dem Video aus Zermatt. Ich wünsche euch einen schönen Morgen, Mittag oder Abend. Peace out, ich bin's, der Maurice gsi. Lasst wie immer la bambele und tschüss.